Nach meiner Ausbildung bin ich dann in die Filmwelt gerutscht und habe ja schon immer Musik gemacht. Do bin ich geboren und lauf über d'Wiesen, kenn jedes Haus, den Hof und all die Gfrieser. Wir waren unterwegs mit so einem uralten Pickup durch die Wüsten Namibias. Es wohnt in einem noch was Stärkeres oder was anderes, wo man sagt: Warum bin ich hier? Was ist eigentlich meine Aufgabe so? Und wenn du das spürst, dass du das gefunden hast oder ansatzweise gefunden hast, dann natürlich, dann möchtest du dich da verwirklichen, das machen. Dass ich das bis jetzt immer noch nicht ganz rausgekriegt hab. Immer noch nicht. Ich hab a Hand in der Taschen und die andere gibt dir a Peace Sign. Das war, da merkt man, was sowas auflockert einfach. Wenn du an einen Platz kommst und offen bist, das ist eigentlich, die Menschen sind ein Geschenk für dich und du bist ein Geschenk für die. Ja, da brauchen wir Polizei. Ja, da brauchen wir Polizei. Ja, da brauchen wir Polizei. Brauchen wir Polizei, brauchen wir Polizei, okay. Brauchen wir Polizei, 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 brauchen wir Polizei.